Herzlich willkommen bei Mareike Sewing Patterns. In diesem Video zeige ich dir, wie du Rock Erna nähen kannst. Wir beginnen mit der Tasche und bügeln zuerst einen ca. 3 cm breiten Flieselinestreifen auf den Eingriff des Taschenbeutels und des Vorderrocks. Benutze hierfür nicht dehnbare Flieseline. Schneide den Flieselinestreifen ein, um ihn in Form legen zu können. Lege den Taschenbeutel rechts auf rechts auf den Vorderrock. Schließe die Naht des Tascheneingriffs mit einem Geradstich. Da der Rock ansonsten mit einer Overlock genäht wird, beträgt die Nahtzugabe 7 mm. Schneide die Nahtzugabe am Ende der Naht ein und bügel sie auseinander. Klappe den Taschenbeutel zurück und bügel den Eingriff so, dass er 2 mm nach innen liegt. Dabei ist es wichtig, dass die Nahtzugabe unterhalb der Naht nach außen zeigt. Falte den Taschenbeutel doppelt, stecke ihn mit Stecknadeln fest und nähe die untere Taschenbodennaht mit der Overlock oder einem Zickzack zusammen. Den überstehenden Overlockfaden ziehe ich mit einer großen Nadel zurück in die Naht. So hast du einen sauberen Abschluss. Nähe die Tasche mit einer Hilfsnaht 5 mm von der Kante entfernt fest, damit sie sich nicht mehr verschieben kann. Lege den Hinterrock rechts auf rechts auf den Vorderrock. Schließe die Seitennaht ca. 20 cm von der Taille aus mit einem normalen Geradstich. Das verhindert ein Verschieben unter der Overlockmaschine. Jetzt kannst du die Seitennaht mit der Overlock oder einem Zickzack schließen. Kontrolliere, ob alle Lagen der Tasche gut mitgefasst wurden. Da die Enden des Tascheneingriffs empfindlich sind, verstärke ich sie oben und unten mit einem Riegel. Er ist hier in einer Kontrastfarbe genäht, damit er gut zu sehen ist. Normalerweise nimmt man natürlich ein farblich passendes Garn. Schließe die hintere Rocknaht. Danach wird die kurze Naht des Bündchens geschlossen. Der Bereich zwischen den Knipsen wird nicht genäht, damit eine kleine Öffnung entsteht, durch die du später das Gummiband einziehen kannst. Bügel danach die Naht auseinander. Falte jetzt das Bündchen links auf links doppelt und bügle es flach, ohne es auszudehnen. Die rechte Stoffseite liegt jetzt außen. Lege die kleine Bündchennaht auf die hintere Rocknaht. Achte dabei darauf, dass die Öffnung für das Gummiband später an der Innenseite liegt. Stecke die Seitennahtknipse auf die Seitennaht und die Knipse für die vordere Mitte auf die vordere Mitte. Und nähe das Bündchen rundherum an. Das letzte Stückchen Naht nähst du doppelt. Den überstehenden Overlockfaden ziehst du wieder mit einer großen Nadel in die Naht zurück. Der Tunnel des Bündchens sollte ca. 2 mm breiter als das Gummiband sein.
Stecke das Gummiband mit einer Sicherheitsnadel auf das Bündchen, damit es beim Durchziehen nicht im Tunnel verschwindet. Mit einer zweiten Sicherheitsnadel ziehst du dann das Gummiband durch das Bündchen. Lege die Gummibandenden 1,5 cm übereinander und nähe sie zusammen. Verteile die Weite des Bündchens gleichmäßig auf das Gummiband. Um zu verhindern, dass sich das Gummiband später verdreht, nähst du es mit einem kleinen Riegel auf Seitennahthöhe fest. Versäubere den Saum mit der Overlock. Stelle die Stichlänge deiner Nähmaschine auf 4 und nähe den Saum 5 mm von der Kante entfernt, ohne zu verriegeln durch. Das ist unser Kräuselfaden. Durch leichtes Ziehen am Unterfaden kräuselst du den Saum ein und kannst ihn dadurch leichter umbügeln. Bügel den Saum danach 2 cm um und stecke ihn von der rechten Rockseite aus fest. Bevor du den Saum festnähst, macht es Sinn, ihn mit den passenden Schuhen anzuprobieren, um zu sehen, ob dir die Rocklänge gefällt. Wenn dir die Länge gefällt, kannst du den Saum mit einer Zwillingsnadel nähen. Eine Naht mit der Zwillingsnadel ist immer elastisch. Willst du mehr über das Nähen mit der Zwillingsnadel erfahren, kannst du dir gern unser Video Tipps und Tricks für das perfekte Säumen mit der Zwillingsnadel ansehen.